Ja, Rumpel, kumm, wutten. Ja, wosu du bist es wohl? Pass auf, jetzt muss ich den DW-Agent befreien. Und der befindet sich da drunt. Ein guter Moment zum Speichern. Warum? Das heißt, da lauf ich am besten nach links, oder? Und ganz runter. Dann bin ich drunten. Bedeutet, da. Oh Gott, auf offener Straße. Meistens ein Fehler. Feinde haben wir keine. Komm mit, du. Was ist das da? Ach so, Sekundärziel. Du, immer da draußen bleiben. Du schießt noch. Meine Kumpanen, Respekt. Oh, Scheiße. Alle beim T34. Und, was treibt der da? Die Tabulator-Taste, die brauch ich jetzt nicht. Ja, Wein vor der Nosen. Er liegt da drunten schon. Deckung und Tarnung bringt mir nix. Alter, wenn wir recht entsinne, dann hat er die Schwachstelle. Und wenn du die betätigst, dann haut er auseinander. Die Saukisten. Oder die? Na, oder nicht? Drauf geschissen. Pass auf, Mann. Ich räum mir die Munition und bin ich fort. MG 42. Mit diesem. Aber ich jetzt drauf. Die alle wupp. Die Variante macht. Erhöhte Stellungen. Gibt gar nicht. Wo war das? Da flogen die Kugeln. 1000 Punkte. Ja, dann, ich hab gewonnen. Geh lieber. Hast du das Ding gesehen? Aha. Ich hab ihn gesehen. Jawohl. Zur Strecke gebracht. Holt de Panzer de Breff. Gegend beobachten. Bevor ich grad beobachte, hau ich ab. Bevor er rumdreht. Das Wasser des Lebens. Haben die uff? Wahrscheinlich nicht, oder? Um die Zeit. Und feindliche Scharfschützen, das freut mich. Jetzt geht's schon los. Aber Sektoren, die Sektoren. Oh Baby, hier en Panzer. Da hinten irgendwo. Ja, das ist der Lump. Moment, komm, hol mich doch. Hey, Kumpel, da ist er. Und Mann, Facelifting. Aus 56 Meter. Hey, ich sag dir eins, Ziel voraus, gell? Wer ist da? Geht der zu mir? Was sagt er? Begrenzte Anzahl? Haben wir nicht. Haben wir deaktiviert. Weil net der Sniper wie der Bayern von Amok. Oha. Hey Mann, der roten Armee. Oh, da ist das Ding. Hey, da mein Sohn, ich brauch ein Medikit. Ein gepflegtes. Nimm's nicht so schwer, Kamerad. Ich werde dich hier rausbringen. Aussiedlung? Super. Guter Plan. Es wird schwierig werden, ja, was er nicht sagt. An die werd ich nicht kommen. Die Stolperdrahtgranaten. Was sagt der Druck da? Nicht, oder? Bei der Medikit, etwas Muni. Was hat denn sonst noch? Wer damit? Jetzt gut zum Speichern. Pass auf. Eine Granate. Die haut er durch. Vielleicht aber nicht, weil er anruft. Der Lump des Tages. Wo greiht er hie? Schluss damit. Ich glaab, des merkt er sich. Für des nächste Mal. Und, was sagst denn, hast du einen? Bei der Platzieren. Und nochmal so. Also, Männer, die Bombe is off. Der, wenn kommt, dann fliegt er. Samt Haxen. Hilfe! Hilfe! Ja, Bruder, wart einmal. Bin gleich so weit. Hilfe! Hilfe! Aha, weg mit dem. Hilfe! Ja, siehst du mich? Ich hab mich schon nimmer. Die Ratte is aa hie. Aber das is doch, wart einmal. Dieser deutsche Panzer. Der sollte mir nichts tun, oder? Wenn ich als Nazi verkleidet bin. Ja, na, glaab ich sicher. Weil den muss ich jetzt. Ja, pass auf. Den muss ich jetzt davonschleppen. Genau da um. Der hat im Grunde grad die Chance, hab ich, oder? Da oben und dann links. Ja, gehn mer rein zusammen. Abmarsch. Oh, Panzer, was machst du? Oder Lavi, wie du bist, ha? Wenn du durchgehst. Oh, Scheiße, da zu. Du, geh mal da. Ich hab wieder nicht getroffen. Da bei Kumpanen. Ja, da guck ich mal drum. Die Russen, da bin ich. Ja, renn ich rum mit meinen Saufkumpanen. Moment, schmeiß den hin. Ja, der feindliche Schütze, wo ist denn? Wie geht's denn ihm? Beschissen, oder? Mal angeschossen. Dann liegt er im Ring. Der lebt und zuckt. Auf die Entfernung hat er mich nicht getroffen, gell? Der Gnade. Ja, Kumpel, durchhalten. Wir haben's gleich. Und das Wasser des Lebens gibt's an jeder Ecken, gell? Oha. Man spritzt hier Blei. Welcher Hami war das? Komm, ich geh weiter. Hilfe! Aber sag mal, war das ein Russe oder war das ein Nazi? Hilfe! Er meint um mich. Moment, im Schweinegalopp. Hey, hol mich schon raus. Runter! Kennt sich aus, oder was? Jawohl, er kennt sich aus. Lebt er noch? Gerade so. Gut, dass du ihn rausgeholt hast. Wir haben Lebensmittel und Munition. Nimm, was du brauchst. Das werde ich.